und herzlich willkommen auf Veras Blockflötenkanal. Eine barocke Melodie selbst verzieren und von der einfachen Version zur verzierten Version kommen. Wie das geht, zeige ich dir heute Schritt für Schritt. Wir wollen jetzt mal schauen, wie man eine Melodie verzieren kann, indem man Noten hinzufügt und die Zwischenräume auffüllt, sozusagen, zwischen den langsamen Noten, die dastehen. Bevor wir richtig loslegen, bitte denkt dran, meinen Kanal zu abonnieren und das kleine Glöckchen anzuklicken, damit ihr immer Bescheid kommt, wenn es ein neues Video gibt. Unser Stück fängt hier an mit einer halben Note A und einer halben Note E. Und das Stück steht in A-Moll, der erste Akkord ist auch A-Moll und A-Moll besteht ja aus A, C und E. Und da können wir also zum Beispiel zwischen dem A und dem E auffüllen mit einem C. Das passt also rein und das könnte dann so klingen. Und aufgeschrieben würde das dann so aussehen. Und da seht ihr ja, dass ich jetzt das C dem A hinzugefügt habe. Wichtig ist also, dass ihr, wenn ihr verziert, dass ihr die Gerüstnoten, die ursprünglichen Noten, dass ihr die möglichst dort lasst, wo sie ursprünglich waren. Also diese zweite Note, die halbe Note E, die hier im Original steht, die soll jetzt nicht, dadurch, dass ich eine Verzierung reinspiele, plötzlich auf der dritten Zählzeit sein, statt auf der zweiten. Das ist also, was häufig passieren kann, wenn man versucht zu verzieren, dass man sich ganz weit entfernt von dem eigentlichen Grundrhythmus des Stückes. Da muss man aufpassen. Also wir haben das C dem A hinzugefügt. Und ja, wenn ich das einmal machen kann, AC, und AC passt in den Akkord hier rein, kann ich es auch doppelt machen und dann einfach doppelt so schnell. Und aufgeschrieben sieht es dann so aus. Und da seht ihr ja, ich habe eine Bindung reingeschrieben, einen Bindebogen. Und zwar deshalb, weil ich das auch so spielen würde. Also ich würde die erste Note anstoßen, das A war ja ursprünglich da. Und dann erst wieder die nächste Note E, die halbe Note E erst wieder anstoßen. Das ist nämlich auch eine der Gerüstnoten. Und die Noten dazwischen einfach binden, damit es auch wirklich klingt wie eine Verzierung und nicht, als ob es schon in der Melodie drin gewesen wäre. So. Ja, und wenn ich das mit der Akkordnote C auffüllen kann, dann kann ich hier zum Beispiel auch hingehen und das mit den Tonleitertönen von A-Moll auffüllen. Die würde ja so gehen, die A-Moll-Tonleiter. Das heißt, ich kann einfach vom A zum E alle Töne auffüllen, die da reinpassen. So, jetzt haben wir da vorne viel gemacht und dass wir dann am Ende einfach mal zwischen dem C und dem A auch wieder was auffüllen. Und da können wir ein H reinmachen. In A-Moll haben wir keine Vorzeichen, also wir haben hier an der Stelle, passt das H gut. Ja, und wenn ich schon dabei bin, dann kann ich ja von der Note, die davor kommt, auch nochmal eine Verbindungsnote rein verzieren. Ja, und dann habe ich als, ich glaube, 6. Beispiel, wenn ich es richtig gezählt habe, habe ich nochmal nur am Anfang verziert, aber das so ungleichmäßig gespielt, dass es wirklich im letzten Moment erst hochgeht zur Gerüstnote.
Das hat also nochmal einen ganz anderen Effekt als das, was ich vorhin gemacht habe, wo ich einfach nur 4 relativ gleichmäßige Achtel gespielt habe. Ich zeige euch das mal aufgeschrieben, aber nicht erschrecken. Aber lasst euch da nicht abschrecken, hört lieber hin. Es sind einfach 4 Noten, die hochgespielt werden von dem A zum E. Und wenn ich das jetzt so aufschreibe, sieht das sehr kompliziert aus. Ich würde euch deshalb auch eher abraten, dass ihr euch jetzt die Verzierungen alle aufschreibt direkt. Versucht lieber hinzuhören, versucht logisch nachzudenken. In eine halbe Note passen 2 Viertelnoten rein oder 4 Achtelnoten rein und dann versucht ihr, diese Noten unterzubringen und nicht schon alles versuchen aufzuschreiben. Ich glaube, das macht die Sache nur komplizierter. So, dann habe ich ein 7. Beispiel, das ist so ähnlich. Da habe ich jetzt wieder die Verzierung am Ende dazu genommen, aber am Anfang und am Ende sehr ungleichmäßig gespielt. Und das würde dann in etwa so aussehen, wenn man das aufschreiben wollte. Ja, und dann habe ich mir gedacht, bei der Verzierung am Ende, wo wir das H mit reingenommen haben, könnte man ja das CH auch doppelt spielen. CH, CH und das eben auch ungleichmäßig. Und jetzt wieder nicht erschrecken, das würde dann aufgeschrieben so aussehen, aber gespielt würde es dann so klingen. Gut, jetzt haben wir schon ziemlich viel da reingebastelt. Jetzt gehen wir noch mal einen Schritt zurück. Mal angenommen, es gefällt euch jetzt gar nicht, dass wir am Anfang schon gleich so eine Verzierung haben und da am Schluss. Jetzt machen wir mal eine ganz andere Stelle. Wir nehmen noch mal die ursprüngliche Melodie und machen nur eine kleine Verbindung so in der Mitte von diesem zweiten E in Takt 1 zum C von Takt 2. Das ist also eine ganz dezente, einfache Verzierung. Es ist aber eine Verzierung. Oft kann es geschmackvoller sein, wenig zu verzieren, aber das sehr schön angebracht, sehr elegant und sehr überzeugt auch. Das kann manchmal schöner sein, als wenn man das überladen spielt. Es hat beides Vor- und Nachteile. So, dann habe ich Beispiel 10, glaube ich, wenn ich richtig jetzt zähle. Da habe ich noch mal ein paar Verzierungen von davor mit reingenommen, aber habe gedacht, ich spiele die jetzt auch mal punktiert rein. Also ich habe jetzt den Anfang nicht so sehr ungleichmäßig, sondern in der Mitte ein paar punktierte Noten gemacht, statt der ruhigen Übergangsnoten. Also ihr merkt schon, man kann da sehr kreativ sein. Man kann alle möglichen Varianten machen und jedes Mal ist es anders. So, dann habe ich noch ein weiteres Beispiel, den Anfang genauso wie eben, aber diese Verbindungsnoten zerkleinert. Aus 2 Vierteln habe ich 4 Achtel gemacht. Und das Gleiche kann ich dann gleich für ein nächstes Beispiel nutzen, nämlich die Viertelnoten gegen Ende auch nochmal diminuiert, also zerkleinert in kleinere Notenwerte. Einfach mit denselben Noten, da kann ich nichts falsch machen. So, jetzt machen wir noch was anderes. Jetzt nehmen wir mal ganz andere Töne dazu, die so ein bisschen weiter weg sind. Und da zeige ich euch mal ein Beispiel, wie das geht. Und zwar beim zweiten E habe ich da was angebracht. Jetzt könntet ihr auch sagen, ach, ich mache noch eine andere Variante und binde das eine E an das andere E dran. Jetzt gehe ich noch ein Schrittchen weiter. Ich binde die beiden E's zusammen und mache es auch noch wieder überdehnt sozusagen. Ich spiele diese 3 Achtel so spät wie es geht, wodurch es eigentlich dann Sechzehntel oder irgendwas noch Schnelleres sind. Ja, und so sind also der Fantasie keine Grenzen gesetzt. Ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht, das mitzuverfolgen. Ich hoffe, ihr konntet dem Ganzen überhaupt folgen und ich hoffe, ihr habt ganz, ganz viele Ideen bekommen und Inspiration, um mal selbst
mit Verzierungen anzufangen. Kleine Schritte machen, einfach anfangen. Falls euch das gefallen hat, freue ich mich über einen Daumen hoch. Ja, ich bedanke mich fürs Zuhören oder Mitmachen und freue mich auf euch nächstes Mal auf Veras Blockflöten-Kanal. Bis dahin, tschüss!